Weinbeere von Fabian Friedl. Bevor das erste Licht der Welt durch meinen Körper scheint, wurde durch geschickte Winzerhand mein Elternschaft vereint. Die beiden sind, nun tun wir so, als ob es Eltern gäbe, des Vaters Namen Bodenbär, der Mutter Namen Rebe. Die beiden sind mein Stock, mein Grund, mein eigen Heimatland, da Heimatland des Pathos voll Terroir es sei genannt. Es gilt, ob schwarze Wolken stets das Himmelszelt verdunkeln, der Regen fällt, ob früh am Tag die Taukristalle funkeln. Ob Sonne scheint von früh bis spät, im Sommer brennt's gar richtig. Ob Hang, Terrassen, Süd, gespritzt, das alles scheint sehr wichtig. Schon als die ersten Triebe aus altem Weinstock pressen, ein Reh entlang des Weges kommt, die Hälfte abgefressen. Ein weiterer Teil fällt Frost zum Opfer, des Nächtens kam der Tod. Von wegen traumhaft Lage hier, ein schrecklich Anblick bot, sich dem Winzer als tags darauf ersinnen kam zu pflegen, doch scheint Verlust für seinen Begriff nicht Fluch zu sein, nein, Segen. Nimmt er die Rebschere, selektiert und schenkt nur dem Teil Leben, welcher, erprobter Ansicht nach, den besten Wein wird geben. So sah ich fallen Blatt und Trieb der schwächeren Geschwister, die Augen trüb von Mehltauspritzung frisch aus dem Tornister. Was muss ich, ach so jung ich war, schon alles mehr ertragen? Hat denn das Leben nichts für mich, nur seinen guten Lagen? Meine Schwestern, Brüder, ich langsam zu Sinne fanden. Die Sonne schien, ein Windlein strich, wir hingen wie Girlanden. Es war ein wunderbarer Sommer, wir waren jung und frei. Nun, soweit in einer Traube hängend, der Freiheit größtes sei. So ging Tag ein, Tag aus, wir hingen, wir gediehen. Hatten uns von Vater Boden Nährstoffe geliehen. Tranken Wasser, bis Bäuche prall im Sonnenglanz erschienen. So sorglos, ach, obwohl wir wussten, dass nur dem Wein wir dienen. Des einen Morgen kann ich mich nun wirklich gut entsinnen. Das Nachtgewitter grad vorbei, die letzten Tropfen rinnen an unserer Traube sanft entlang, dem Erdreich flugs entgegen. Der Feuerball stieg zum Zenit, die Wärme war ein Segen. Als plötzlich aus eben heiterem Himmel ein Mücklein flog hernieder, streckte sich zu landen aus und sang gar ganz die Glieder. Es summte, während es gelandet auf meiner vollen Brust. Ich mag nur eine Beere sein, doch war mir gleich bewusst, dass ein Stich des Ungetiers mein Ende wird besiegeln. Ich würde Saft verlieren und fallen, gefressen von den Igeln. Oder gar elend verfaulen und nicht nur mich hinraffen. Meine Nachbarbeeren raunen, schnell, du musst es schaffen, nicht so lecker auszusehen, und tu es, stell dich schlapp. Vielleicht zieht dann das Ungetüm mit seinem Rüssel ab. Wir wollen Leben nicht vertrocknen, wie einst Tante Hermine. Ich entgegne, aus der wurde was, eine leckere Rosine. Doch recht ist es, was alle sprechen. Ich will den Saft bewahren. Die Seele soll aus einer Butte in den Himmel fahren. Die Menschen sollen als Leichenschmaus eine Hockitze abhalten. Das Stechwerkzeug des Todfeinds bald zu Ende sein entfalten. Ich schaffe es nicht, so ist mein Fluch, dass so schön ich bin. Verständlich ist die Wahl der Muck, gebt dem Tod mich hin. Doch grad als nur noch meine Haut den Saft vom Rüssel trennt, im Winkel meines Auges drängt Schatten ans Firmament. Ich höre der Rotoren Schrei, ein Monster sticht hinab, befördert durch das Gift des Schwaden die Fliege in ihr Grab. So fallen ringsherum Insekt und Spinne aus den Trauben. Natürlich schadlos geht der Mensch, das könnt ihr mir ruhig glauben. So fliegt rund um rund und bringt das Gift im Weinberg aus, den Tank geleert, der Treibstoff knapp, das Monster nun nach Haus. Und so kehrt Ruhe ein, herrlich, Totenstille. Im Anbedacht des grad Erlebten wuchs in uns der Wille, alsbald ganz reif und süß zu sein, die Ernte zu erlangen, bevor uns Frost, Insekt und Mehltau vor dem Ziel abfangen. Der lang ersehnte Tag, er kam, es nahte uns ein Klopfen, die Einzylinder kamen, den Feldweg zu verstopfen. Die Buttenträger, Erntehelfer, Kinder, ein Spektakel. Das End des Tages abzusehen, brauchte kein Orakel. Der Scherenklicken, der Erntertratsch, so rückte langsam näher. Vom Kleingarten dort unten am Berge ertönt der Rasenmäher. Dort wurde bereits schon der Tisch, der Teller klirrend klang. Des Winzers Stimme laut und klar nun an die Ohren drang. Er sei zufrieden mit der Ernt, die stolze Brust uns schwoll. Ein Öchsle grad weit über 80, was fühlten wir uns toll. Und als die Hand, sanft doch bestimmt, nach unserer Traube greift, hör ich den Erntehelfer prahlen, hier sei was Gutes gereift.
Recht behende schneid er und ohne Mühe frei, was wohl die schönste Traub im Kreis des heutigen Tages sei. Im Traum bereits sehe ich uns schon den Winzerpreis gewinnen. Die Dankesrede richtet sich, so wird man sich entsinnen, an die eine Beere, die so tapfer Frost und Mehltau entrann, selbst den Kampf mit einer Mücke durch etwas Glück gewann. Und während ich in Träumen schwelgend der Butte entgegengetragen, erklingt ein Satz, der durch Haut und Kern direkt schlägt auf den Magen. Viel zu schön für die Tonne, sie auszupressen, würden wir ganz sicher bereuen. Zur Hocke sie soll als Dekoration des Winzers auch sie erfreuen. Das darf nicht sein. Wie grausam bist du, o Welt. Seit meiner Geburt ward ich immerfort zur Degustation bestellt. Wollt aus Karaffen in Gläser, dann Kehlen herab, dem Magen entgegenrinnen, das Hirn vernebeln mit lieblichem Rot, Erfahrungen mit allen Sinnen. Wollt Liebe stiften, Ängste nehmen, in Liedern laut besungen. Ach, hätte ich doch, ach, wäre ich nicht, doch die Geigen waren längst verklungen. So soll ich, dem Weine entgegenschmachtend, dem Braten nun stehen Spalier, auf dem Tisch für die Augen und niemals im Fasse, da wäre ich doch lieber Bier. Die Tränen rinnen, doch bringt alles nichts, so tröstet nur über den Schaden. Besser ist so, der einzige Trost, als würde ich gekeltert in Baden. Oh. Dankeschön. Dankeschön.